Sehr geehrte Überlebende, sehr geehrte Damen und Herren, Überlebende und Familien aus Israel und weltweit, die Angehörige, Vorfahren, Freunde im Holocaust verloren haben, können in diesem Jahr nicht persönlich vor Ort in der Gedenkstätte sein, können sich wegen des Coronavirus heute nicht umarmen, keinen Trost durch Nähe spenden. Umso wertvoller ist es, dass wir zumindest auf diese digitale Art solidarisch im Geiste und über Grenzen hinweg zusammen sind, um uns an die dunkle Geschichte zu erinnern und um alle Opfer zu gedenken, die im Konzentrationslager Mauthausen und seinen Außenlagern ermordet wurden. Die Idee der Vernichtung der Juden war der ideologische Kern des Nationalsozialismus, ausgeführt durch Täter und Täterinnen aus Österreich, Deutschland und ganz Europa. Das Leben von Juden war zu jener Zeit nichts wert. Jüdinnen und Juden waren dem antisemitischen Vernichtungswahn der Nazis und ihrer Mitläufer wehrlos ausgeliefert. Die Existenz des Staates Israel ist deshalb heute unentbehrlich. Der moderne Staat Israel wurde nicht wegen, sondern trotz der Shoah gegründet. Er war kein Geschenk, sondern jüdische Vordenker, Aktivisten und Politiker engagierten sich seit dem 19. Jahrhundert für seine Gründung. Nach dem Holocaust bot Israel den Überlebenden und ihren Nachkommen eine sichere neue Heimat. Meine eigene Familie ist ein Beispiel dafür. Sie ist wie ein Baum, dessen Äste brutal abgeschnitten wurde. Die Überlebenden sind wie ein kleiner Ast, der zufällig übrig blieb. Diesen Ast haben wir nach Israel verpflanzt, wo er wieder wachsen und gedeihen kann. Heute spreche ich zu Ihnen als Botschafter Israels in Österreich. Der souveräne jüdische Staat Israel garantiert, dass Jüdinnen und Juden nie wieder wehrlos sind und sich selbst verteidigen können. Seit seiner Gründung ermöglicht Israel den Wiederaufbau des jüdischen Volkes. Und heute wissen wir, dass es sich dabei um eine beispiellose Erfolgsgeschichte handelt. In diesem Sinne ist es wichtig, die Geschichte der Zeitzeugen, der Überlebenden zu hören und zu bewahren. Lo tishkach, niemals vergessen.